des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Der Herr Jesus Christus, der uns liebt, bis in den Tod, Herr sei mit euch. Lieber Pfarrer Dr. Stenz, lieber Charles, lieber Nils, mit den Beerdigungsleitern Herrn Käfer und Herrn Born, liebe Frau Itgenhorst, die Vorsitzende des Pfarreirates, mit den Mitglieder des Verwaltungsrates, liebe Ehrenamtliche, liebe Mitarbeiter des Pastoralteams, liebe Kinder, liebe Jugendliche, liebe Kranken und Senioren, liebe Schwestern und Brüder im Glauben, liebe Gemeinde. Ich begrüße Sie und euch alle ganz herzlich zu diesem Dankgottesdienst anlässlich meines 50-jährigen Professjubiläums. Sie sind spontan zusammengekommen, um Gott zu loben und zu danken und miteinander mit mir mal Gemeinschaft zu halten. Heute, vor 50 Jahren, bin ich in den Orden der heiligen Theresia vom Kinde Jesu von Lisieux eingetreten. Ursprünglich wollte Pfarrer Dr. Stenz gerne die Festpredigt halten und der Pfarreirat einen Gemeindetreff im Anschluss an die Eucharistie organisieren. In dieser Corona-Zeit geht es leider nicht. Eucharistie heißt Danksagung. Ich schließe in dieser Eucharistiefeier alle Mitglieder meiner Ordensgemeinschaft, der heiligen Theresia von Lisieux, die in verschiedenen Ländern in der missionarischen Arbeit tätig sind, und allen Menschen, die ich kennengelernt habe, hier in Kerken, in Deutschland, Paderborn, Lauingen, Passau, Albesloh, Sendenhorst, Ibbenbüren, in Rom, in Oxford, England, Wien in Österreich, Biel in der Schweiz, Helsinki in Finnland, Valencia in Malta, Bistum Musoma in Tansania, in Kenia, in Tibet, seit meiner Studienzeit in Rom. Und ganz besonders meine verstorbenen Eltern und die Geschwister meiner Familie ein. Der 6. Sonntag der Osterzeit lenkt unseren Blick jedes Jahr darauf, dass Auferstehung und Geistsendung einen engen Zusammenhang haben. In der Taufe ist uns der Heilige Geist geschenkt, der in uns den Glauben an Christus lebendig hält, der in uns die Liebe zu Gott entzündet, der in uns die Hoffnung stärkt. Bitten wir dazu um den Beistand des Geistes.
allmächtiger Gott, erbarme sich unser, erlasse uns die Sünden nach und führe uns zum ewigen Leben. Lasset uns beten. Allmächtiger Gott, lass uns die österliche Zeit in herzlicher Freude begehen und die Auferstehung unseres Herrn preisen, damit das Ostergeheimnis, das wir in diesen 50 Tagen feiern, unser ganzes Leben prägt und verwandelt. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Lesung aus der Apostelgeschichte. In jenen Tagen kam Philippus in die Hauptstadt Samariens hinab und verkündete dort Christus. Und die Menge achtete einmütig auf die Worte des Philippus. Sie hörten zu und sahen die Zeichen, die er tat. Denn was vielen Besessenen fuhren unter lautem Geschrei die unreinen Geister aus. Auch viele Lahme und Verkrüppelte wurden geheilt. So herrschte große Freude in jener Stadt. Als die Apostel in Jerusalem hörten, dass Samarien das Wort Gottes angenommen hatte, schickten sie Petrus und Johannes dorthin. Diese zogen hinab und beteten für sie, dass sie den Heiligen Geist empfangen. Denn er war noch auf keinen von ihnen herabgekommen. Sie waren nur getauft auf den Namen Jesu des Herrn. Dann legten sie ihnen die Hände auf und sie empfingen den Heiligen Geist. Wort des lebendigen Gottes.
sei mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Johannes. In jener Zeit sprach Jesus zu seinen Jüngern: Wenn ihr mich liebt, werdet ihr meine Gebote halten. Und ich werde den Vater bitten, und er wird euch einen anderen Beistand geben, der für immer bei euch bleiben soll. Den Geist der Wahrheit, den die Welt nichts empfangen kann, weil sie ihn nicht sieht und nichts kennt. Ihr aber kennt ihn, weil er bei euch bleibt und in euch sein wird. Ich werde euch nichts als Weisen zurücklassen, ich komme zu euch. Nur noch kurze Zeit, die Welt sieht mich nicht mehr. Ihr aber seht mich, weil ich lebe und auch ihr leben werdet. An jenem Tag werdet ihr erkennen, ich bin in meinem Vater, ihr seid in mir und ich bin in euch. Wer meine Gebote hat und sie hält, der ist es, der mich liebt. Wer mich aber liebt, wird von meinem Vater geliebt werden. Und auch ich werde ihn lieben und mich ihm offenbaren. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Liebe Geschwister im Glauben, besonders die Kranken in den Familien und im Elisabethheim und Magdalenenheim. Jubiläum bedeutet Feier. In meinem Fall ist es auch Feier des Glaubens, Bekenntnis zu Gott, der den Menschen aneinander Freude schenkt. Ein Jubiläum ist ein Moment des Innehaltens, des Rückblicks und des Ausblicks. Little Flower Kongregation, Siesti Patras, Kongregation der Heiligen Theresia von Lisieux, ist eine indische Ordensgemeinschaft, gegründet von Pater Basilius Barnard am 19. März 1931 in Mukanur in Kerala, Indien. Diese Gemeinschaft geht den Weg des Gebetes und der ländlichen Entwicklung, um die Liebe Gottes zu bezeugen, im Geist des Evangeliums und der Spiritualität der Patronin unserer Ordensgemeinschaft. Sie zielt auf das integrale Wachstum aller Menschen, ohne Unterschied der Kaste, Hautfarbe oder Religion. Die Kongregation ist bemüht, gemäß der Bedürfnissen der Zeit, das gesamte Ziel durch Bildungsarbeit, Sozialarbeit, Pastoralarbeit, Evangelisationsarbeit und Entwicklungsarbeit zu erreichen. Die Mitglieder der Gemeinschaft
sind in verschiedenen apostolischen und missionarischen Aktivitäten in 15 Ländern und über 50 Diözesen auf der ganzen Welt engagiert. Zum Beispiel in Tansania, in Kenia, in Papua-Neuguinea, in Nigeria und in Tibet. Nach meiner 11-jährigen Ausbildung im Priesterseminar in Indien bin ich am 9. Mai 1981 zum Priester geweiht worden. Nach 2 Jahren bin ich zum Weiterstudium in Philosophie nach Rom geschickt worden. In meiner Ordensgemeinschaft habe ich in verschiedenen Bereichen Dienst geleistet, als Domkaplan im Erzbistum Sanganassery, Subregens im Priesterseminar mit 120 Seminaristen, in Little Flowers Seminary Alua, Kerala, gleichzeitig als Dekan in der Fakultät der Philosophie und Religion, dann als Rektor einer Berufsschule mit etwa 400 Auszubildenden. Und dann war ich 6 Jahre lang im Generalat, Mutter des Ordenshauses in Kochi, Indien, als Berater und Missionssekretär der Ordensgemeinschaft bis 2003. In dieser Zeit als Missionsdelegat der Kongregation bin ich in 1997 nach Tansania gereist und habe ich alle Missionsstationen im Bistum Musoma mit dem damaligen Bischof besucht. Eine große Station mit 22 Filialen haben wir übernommen. Seitdem arbeiten in Tansania 10 Priester unserer Ordensgemeinschaft. Seit 2003 bin ich im Bistum Münster tätig. Und anfangen ist die Kirche Christi eine missionarische Kirche. Das gehört zu ihrem Wesen. Sie hat den Geist Christi empfangen, den Geist der Liebe und den Geist der Wahrheit. Sie muss das Empfangene weitergeben, das ist das Gesetz ihres Lebens. Nach dem Geist des Evangeliums und der Spiritualität der heiligen Teresa sind die Ordensleute in aller Welt gesandt. Die Kirche ist eine Weltkirche, die alle Menschen erreichen will. Das Motto der Ordensgemeinschaft lautet: Be little und serve the little. Klein sein, dem Kleinen dienen. Im heutigen Evangelium verspricht Jesus den Beistand des Geistes. Die Liebe, von der Jesus spricht, ist nicht bloß ein Gefühl, sondern Tat. Sie ist mehr als die Erfüllung von Pflichten. Er verheißt den Heiligen Geist, die Liebe Gottes in Person, die Freude Gottes, die Kraft Gottes. Die heilige Teresa von Lisieux, Patronin der Weltmission und Kirchenlehrerin, hat den kleinen Weg der Liebe im Alltag entdeckt, auf dem sie zu größter Heiligkeit gelangt.
nicht durch große Taten ist in der ganzen Welt bekannt, sondern durch ihr Leben Vorbild für unzählige Menschen geworden. Im Herzen der Kirche wollte sie Liebe sein. Auf diese Weise werde ich alles sein, so sagt sie. Heute fragen viele, ob richtige Liebe möglich ist. Jeder Mensch ist einmalig und hat sein Tempo. Unterschiedliche Ansichten und Meinungen sind auch ein Teil des Lebens, des Menschseins. Ich würde sagen, miteinander sprechen, miteinander klarkommen, dann bedingungslose Vergebung im Geist des Evangeliums. Sonst mein und euer Christsein, das in der gemeinsamen Taufe gegründet, hat keinen Sinn. Das sollte auch unsere Haltung sein. Das ist eigentlich nicht so einfach. Das ist eine große Herausforderung für mich und für dich. Ich beende meine Predigt mit einem Zitat der heiligen Teresa. Das allerkleinste Werk, das Allerheiligste, das aus Liebe geschieht, ist oft mehr wert als die großen Taten. Nur die Liebe zählt. Amen.
lasset uns Fürbitte halten. Jesus, unser Gott und Heiland, in einer Zeit der Belastung und der Unsicherheit für die ganze Welt, kommen wir zu dir und bitten dich, sende uns den Beistand des Geistes. Wir bitten dich in dieser Zeit des Coronavirus für die Menschen, die mit dem Coronavirus infiziert wurden und erkrankt sind, für diejenigen, die verunsichert sind und Angst haben, für alle, die im Gesundheitswesen tätig sind und sich mit großem Einsatz um die Kranke kümmern, für diejenigen, die um ihre berufliche und wirtschaftliche Existenz bangen, für die Menschen, die am Virus verstorben sind und für diejenigen, die im Dienst an den Kranken ihr Leben gelassen haben. Wir bitten dich für den Geist der Wahrheit, für unseren Papst Franziskus und die Bischöfe aller Welt und für alle, die sich um die Zukunft der Kirche sorgen, um mehr Frieden, Respekt und Gerechtigkeit unter uns Menschen. Für alle, die auf der Suche sind nach dem, was ihrem Leben Sinn und Halt gibt. Für die Missionsarbeit meiner Ordensgemeinschaft, dass ihre Arbeit in den verschiedensten Religionen dieser Erde erfolgreich fortsetzen kann. Herr, steh uns bei mit deiner Macht und hilf uns, dass Verstand und Herz sich nicht voneinander trennen. Du Gott bist bei uns, in deinem Sohn, in deinem Geist. Wir danken dir und ehren dich heute und alle Tage und in Ewigkeit.
lass unser Gebet zu dir aufsteigen und nimm unsere Gaben an. Reinige uns durch deine Gnade, damit wir fähig werden, das Sakrament deiner großen Liebe zu empfangen. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Der Herr sei mit euch. Erhebet die Herzen. Lasset uns danken dem Herrn, unserem Gott. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, Vater, in diesen Tagen freudig zu danken, da unser Osterlamm geopfert ist, Jesus Christus. Das Alte ist vergangen, die gefallene Welt erlöst, das Leben in Christus erneuert. Darum preisen wir dich in östlicher Freude und singen mit den Chören der Engel das Lob deiner Herrlichkeit. Ja, du bist heilig, großer Gott, du bist der Quell aller Heiligkeit. Darum kommen wir vor deinen Gesicht und feiern in Gemeinschaft mit der ganzen Kirche den ersten Tag der Woche als den Tag, an dem Christus von den Toten erstanden ist. Durch ihn, den du zu deiner Rechten erhöht hast, bitten wir dich, sende deinen Geist auf diese Gaben herab und heilige sie, damit sie uns werden, Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus. Denn am Abend, an dem er ausgeliefert wurde und sich aus freiem Willen dem Leiden unterwarf, nahm er das Brot und sagte Dank, brach es, reichte es seinen Jüngern und sprach: Nehmet und esset alle davon, das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch, dankte wiederum, reichte ihn seinen Jüngern und sprach: Nehmet und trinket alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird, zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Geheimnis des Glaubens. Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis des Todes und der Auferstehung deines Sohnes und bringen dir so das Brot des Lebens und den Kelch des Heiles dar. Wir danken dir, dass du uns berufen hast, vor dir zu stehen und dir zu dienen. Wir bitten dich,
Schenke uns Anteil an Christi Leib und Blut. Lass uns eins werden durch den Heiligen Geist. Gedenke deiner Kirche auf der ganzen Erde und vollende dein Volk in der Liebe, verein mit unserem Papst Franziskus, unserem Bischof Felix und allen Bischöfen, unseren Priestern und Diakonen, mit allen, die zum Dienst in der Kirche bestellt sind. Gedenke aller unserer Brüder und Schwestern, die entschlafen sind in der Hoffnung, dass sie auferstehen. Nimm sie und alle, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind, in dein Reich auf, wo sie dich schauen von Angesicht zu Angesicht. Vater, erbarme dich über uns alle, damit uns das ewige Leben zuteil wird, in der Gemeinschaft mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, mit deinen Aposteln und mit allen, die bei dir Gnade gefunden haben, von Anbeginn der Welt, dass wir dich loben und preisen durch deinen Sohn Jesus Christus. Durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir Gott, allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre, jetzt und in Ewigkeit. Verbunden mit allen Menschen weltweit, lasst uns miteinander beten, wie Jesus uns gelehrt hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Sündern. Führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Erlöse uns, allmächtiger Vater, von allem Bösen und gib Frieden in unseren Tagen. Komm zu Hilfe mit deinem Erbarmen und bewahre uns vor Verwirrung und Sünde, damit wir voll Zuversicht das Kommen unseres Erlösers, Jesus Christus, erwarten. Am Ostertag trat Jesus in die Mitte seiner Jünger und sprach den Friedensgruß. Darum bitten wir, Herr Jesus Christus, du Sieger über Sünde und Tod, schau nicht auf unsere Sünden, sondern auf den Glauben deiner Kirche und schenke ihr nach deinem Willen Einheit und Frieden. Der Friede des auferstandenen Herrn sei mit euch.
das Lamm Gottes, das hinwegnimmt die Sünde der Welt. Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst über mein Tag, aber spreche nur ein Wort und meine Seele ist. Selig sie zum Hochzeitsmahl des Lammes geladen sind. Lasset uns beten. Allmächtiger Gott, du hast uns durch die Auferstehung Christi neu geschaffen für das ewige Leben. Erfülle uns mit der Kraft dieser heilbringenden Speise, damit das österliche Geheimnis in uns reiche Frucht bringt. Darum bitten wir durch Christus, unseren Herrn. Liebe Gemeinde, in dieser Corona-Zeit habe ich keine extra persönlich eingeladen, aber ich freue mich, dass Sie trotzdem gekommen sind. Ich sehe auch gerade Diakon Siebes. Ich bedanke mich ganz herzlich bei Ihnen und euch allen von Herzen, dass Sie an diesem Dankgottesdienst aktiv teilgenommen und mitgebetet haben. Es war vor der Corona-Zeit geplant und später abgesagt worden. Herzlichen Dank an unseren Organisten, Herrn Karl Hammanns mit dem Minichor, für die wunderschöne musikalische Mitgestaltung. Das war eine tolle Überraschung. Mein besonderer Dank gilt auch unserem Pastoralreferenten Nils für die Videoübertragung. Ich kann die Gemeinde
leider nicht einladen zu einer Erfrischung. Ich wünsche Ihnen und euch allen einen erholsames Wochenende und einen gesegneten 6. Ostersonntag. Wir bitten Gott um seinen Segen. Der Herr sei mit euch. Der Herr segne eure Herzen. Lasse seine Liebe in euch wachsen. Dazu segne euch der allmächtige und liebende Gott, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Geht hin in Frieden. Halleluja, Halleluja. Wir haben hier ein bisschen Abstand, dann nehme ich die Maske mal ganz kurz ab. Ich möchte Ihnen stellvertretend für alle Gläubigen unserer Pfarrgemeinde ganz herzlich zu Ihrem 50-jährigen Professjubiläum gratulieren. Und ganz besonders Ihnen für Ihr Wirken an den Menschen, insbesondere hier in Kerpen, danken. Sie haben in der Zeit, wo wir keinen leitenden Pfarrer haben, uns unterstützt und waren eine feste Stütze für die Gemeinde, für den Pfarreirat und auch ganz persönlich für mich. Dafür bedanke ich mich bei Ihnen von ganzem Herzen. Für Ihre Zukunft wünschen wir Ihnen alles Gute, ganz besonders viel Gesundheit und über Ihr weiteres Wirken Gottes Segen. Herzlichen Glückwunsch.